Hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Ich freue mich mega fest, heute mit euch da zu sein, wieder mal. Das letzte Mal haben wir Tops von unserer Obstfarm zurückerobert. Und wir haben ein paar Bienen. Wir sind auch noch ein paar Mal gestorben hier. Ich bin jetzt gerade mega froh, dass es ein Bienen sind oder Wespenbienen, wie man das so will sagen. Aber dort vorne habe ich gesehen gerade ein paar ganz böse Kreaturen. Oder besser gesagt, Diebli, die ich nicht vor mir haben will. Weg, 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 weg. Upsala. Wieso? Wieso müsst ihr... Geht weg. Geh weg. Geh weg. Geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Also, sie müssen auch verwirrt sein, das wäre am besten. Aber sie wollen nicht verwirrt werden. Wie mache ich jetzt das? Komm, geh weg. Hinter mir. Das wollte ich nicht. Ich wollte auch, dass niemand hinter mir ist. Komm, stirb! Nein, hey, nein, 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 nein. Oh. Ist tot. Er ist nicht tot, aber... Wieso hat er es nicht... Ah, gut, ja, genau. Genau, das habe ich wollen. Komm. Ja. Also, ich muss noch einen Zauber den nachher erlernen, der mir sehr nützlich kann sein kann. Und ja, es hat auch so eine Errungenschaft, die man freischalten kann. Ja, Errungenschaften. Steam eben, oder? Und wo ich gerne würde haben. Was sind das Bienen rum? Ja, dort vorher hat es noch etwas anderes. Etwas, was ich gar nicht gut gerne habe. Jawohl. Ich schaffe es. Autsch. Autsch. So. Immerhin habe ich das Gefühl, dass ich so die Kleinen... Oh nein, die sind genau gleich groß wie die anderen, die vorhin angegriffen haben. Gut. Einer tot, gut. Blöde Siech, stirb! Stirb! Oh. Ich greife mich jetzt nicht an. Also, ich meine, der Anger. Komm, stirb. Autsch, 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 autsch. So. Noch nicht kämpfen. Jetzt weiss ich nicht, ob ich die Erfahrung bekomme, falls er würde ihn umbringen. Also die Erfahrung einfach... Nein, die Erfahrung bekomme ich jetzt nicht. Das ist perfekt. Oh, ich habe es geschafft, ich habe es geschafft. Oh, ich bin so froh. Ich bin so gut, ja. Ich bin aber noch 20 Mal gestorben, aber ich bin so gut. Ich lasse schnell kämpfen, weil der andere ist ja noch gerade in der Nähe. Ich könnte also angreifen, wäre auch gescheit. So, dann bekomme ich immerhin eine Erfahrung, dass ich will. Und jetzt dreht er sich zu mir. Oh nein, oh nein. Ihr habt den ersten Schatztipp gefunden. Man Du bist munkelt, dass ein wertvoller Gegenstand irgendwo in Albion versteckt sei. Die Hinweise sollten dich hinführen. Soweit ich weiß, sind es insgesamt sechs. Eure Willensenergie ist auf niedrigem Stand. Passt auf! So, das ist echt die Taktik, die ich meistens brauche gegen dem, besser gesagt. Und einfach die letzte Sekunde gegen hinten drehen. Das ist echt die Beste, oder? Weil er macht immer die gleiche Attacken. Und so bekomme ich immerhin meine Erfahrung, die ich brauche. Und ich habe ihn umgebracht. Das ist perfekt. Bin froh. Ist auch ein bisschen in meiner Ohren ein bisschen laut gewesen, momentan. Rubin. Gut. Und du, was bist du? Bist du Händler? Nein, du bist kein Händler. Sind alle Händler tot? Okay, sind alle Händler tot. Das ist aber schön. Ich habe es geschafft. Bin mega froh. Es wird jetzt weitergehen. Ich will jetzt nicht das Problem. Ich glaube jetzt, wenn ich weiter würde gehen, hat es noch keine Teleporterstation. Bin aber gerade nicht sicher. Ich gehe einfach mal weiter und falls ich sehe, dass ich keine Teleporterstation in meiner Nähe habe, dann muss ich bedauerlicherweise wieder zurückgehen und ein paar Rüstungsteile kaufen. Kann man da irgendwann angeln? Nein. Das ist nicht gut, dann gehen wir weiter. Ist da etwas? Der Ranger sein. Ah, hi! Der Wachtmeister drinnen, voll im Boden drinnen. Ein paar Räuber verlangen Zoll in dieser Region. Nein. Vorsicht! Nein. Sind das jetzt die, wo ich denke, dass ich sie Warnung lieber vor und nein. Ich hoffe, denkt- ihr habt das Gold für sie. Diese Räuber bringen uns zum Spaß sonst um. Okay. Ich halte das Gold bereit. Und wie viel weiß ich? 1000, glaube ich. Ist es schwarz oder rot? Ich weiß es gerade nicht mehr. Ihr da. Hi. Das hier ist ein Privatweg. Ihr müsst zahlen, wenn ihr durch wollt. Oder wir könnten euren Kopf zur Zierde aufhängen. Uns ist beides recht. Okay. Also, wenn euch euer Leben lieb ist, schiebt die Talerchen rüber. Ja, privat nicht. 400. Also ich kann es jetzt zahlen oder nicht, aber jetzt weiss ich. Nein, Ist mach mal das nein. das Gold? Dann her damit. Und jetzt das Geld rausgeben? Sie ist schwarz oder rot? Ihr kennt die Farbe nicht. Ist es rot oder schwarz? Oh, falscher Knopf, sorry. Ich glaube, das sind die einfacheren. Und wenn das die einfacheren sind, dann bin ich bereit, die anzugreifen. Ja, das sind die einfacheren, das ist perfekt. Das ist gut, dass es die einfacheren sind. So, angreifen, angreifen. Autsch. So, komm, hopp, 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 hopp. Oh, er hat's geschafft. Ja, oh. Wo ist jetzt der gewesen? Wo ist jetzt der rausgekommen? Hey, bleib stehen. Okay. Dann machen wir das mal so. Da bekomme ich ein bisschen, Fake, wie heisst jetzt das? Hallo? Sie auf den. Willenskraft, glaube ich. Nein, nicht Willenskraft. Wie heisst das jetzt? Autsch. So. Autsch. Hallo. Dranger. So, merci. So, jetzt haben wir alles, was ich auch wollte. Oh. Ich bin beruhigt, dass es nur die roten Räuber waren, weil wenn es die anderen wären gewesen, dann wäre ich am Arsch gewesen. Dann hat sie ja gesehen, was ich für Schwierigkeiten hatte mit den Schwarzen. Mit den schwarzen Räubern meine ich, sorry. Ah, ja, Verstärker. Das, ja, also, das zeige ich euch nachher gerade wieder. Ich bin blöd, dass ich es auch gedrückt habe. Hätte sie nicht sollen. Und ja, da ist echt 500 Gold. Das ist gut. Was haben wir da unten? Da haben wir eine weitere Kiste. Aber kein Gegenwert, das ist auch gut. Ja, Stahlspitzhammer. Spitzhammer. Okay. Trotz des besonderen Stahls und der kunstfertigen Goldarbeit wurde diese edle Waffe ganz offensichtlich recht häufig benutzt. Die vielen Kratzer im Metall und das abgeschabte, salzverkrustete Leder am Schaft deutet darauf hin, dass die Waffe wahrscheinlich einst einem Kapitän zur See gehört hat. Okay. Blöderweise ist sie ein bisschen weniger stark als die, die ich jetzt habe. Ich nehme sie auch mit einfach. Gut, da haben wir jetzt Kuchen gefunden. Das ist gut, das sind keine explodierten Fässer. Die gibt es hier eben auch. Die explodierenden Fässer, das wäre die da. Falls der Held wird richtig zielen, da, voilà. Die würden auch ein bisschen Schaden machen, wenn die Gegner in der Nähe wären. Oder ich. Aber ich will nicht. Ich will keinen Schaden haben. Wir sind schon zu oft gestorben, ich muss jetzt ein bisschen mehr aufpassen, ich muss ein bisschen taktischer vorangehen. Gut, dann haben wir das. Unsere Karte habe ich nicht eingeblendet. So, da ist ein Tor, was der will, weiß ich gerade nicht. Wir machen das so. Ihr tut vor mir etwas schrecklich Böses. Dann gehe ich auf. Okay, der Monitor, der etwas ganz schrecklich Böses will, dass ich mache. Das werde ich vielleicht irgendwann können machen. Jetzt momentan noch nicht. Mache ich dann. Das mache ich dann. Und ich weiß schon was. Das sage ich euch aber noch nicht. Der Cullis Tor. Oh. Sind das jetzt die schwarzen? Nein, oder? Bitte nicht. Ich habe das Gefühl schon. Nein, sie sind nicht so gut. Autsch! Hört auf, mich anzugreifen. Ja, eben, hört auf, mich anzugreifen. Hey, es kann doch nicht sein. Oh, ich will nicht sterben, ich will nicht sterben, ich will nicht sterben. Geht weg. Gut. So, ich dort. Perfekt. Jetzt habe ich ein bisschen mehr Gold. Ich bin gerade am Denken, ob ich in Powerstone zurück würde gehen. Da haben wir jetzt einen Cullis Tor. Oder? Nein, Mo. Nein. Ja, heisst es Cullis Tor jetzt wieder? Ich weiß es gerade nicht mehr. Und wir können jetzt überall teleportieren. Also, wir können jetzt hierher teleportieren, ohne dass wir wieder den ganzen Weg müssen machen von Heldengilde bis daher, also durch den Wald und so. Also Great Wood. Hi! Bitte denkt daran, unsere Gesetze einzuhalten. Nein, keine Lust. Blöderweise ist jetzt alles zu, es wird Nacht. Dann, ich warte mal, ich gehe mal zu dem da. Hallo? Ah, hey! Heutzutage lassen sie die Kinder wohl immer früher aus der Gilde. Ihr werdet doch wohl nicht wie die anderen Einfallspinsel meine Namen rufen, oder? Also ehrlich, man absolviert einen Quest, zeigt seine Trophäe herum und hat dann bald keine Sekunde Ruhe mehr. Echt? Hört sie doch nur mal an. Wenigstens habt ihr keine Probleme mit großer Bekanntheit und werdet nicht verfolgt. Geht beiseite, ja? Ihr braucht mich nicht auch noch zu bedrängen. Was willst du jetzt damit sagen? Hä? Was willst du damit sagen? Bist du verblödet? Wo ist der Barkeeper? Barkeeper! Hi. Also, ich würde das paar... Die kosten zu viel. Also, es würde normalerweise 243 kosten, Gold, und ich zahle um 180. Das liegt an der Liste, glaube ich. Vielleicht ist die Liste wirklich für das brauchbar. Was haben wir sonst noch? Grüne Äpfel tue ich auch ein paar kaufen, die sind immer gut. Kuchen auch noch, rohes Fleisch tue ich auch kaufen. Das tue ich auch kaufen. Bier tue ich auch kaufen. Moskiste tue ich auch kaufen. Gut. Ein bisschen zu viel Geld ausgeben. Wenn der Druck ein Held zu sein zu groß wird, ertränkt eure Sorgen in seligen Alkohol. Warnung, dies kann sich auf motorischen Fertigkeiten auswirken. Jetzt habe ich ein bisschen zu viel Geld ausgegeben. Egal. Aber ich brauche das auch. Alles das werde ich einfach brauchen. Ich gehe jetzt noch schnell schlafen und würde mal sagen, für heute ist es Schluss. Wir haben es geschafft. Ich werde noch schnell speichern, sonst vergesse ich es noch. So, gut. Zu speichern und ich würde mal sagen, bis zum nächsten Mal und einen Daumen gegen oben und gegen runter, je nachdem, wie es euch gefallen hat. Und ein Kommentar wäre wunderschön. Bis zum nächsten Mal. Tüdelü.